So, grüß euch. Heute zur neuen Ausgabe von der Landjugend Edition Kärntnerisch g'redt. Heute darf ich Johannes Bichler von der Landjugend Guttaring bei mir begrüßen und er wird uns heute das Wort Hiisch erklären. Ja, grüß euch, ich bin der Johannes Bichler von der Landjugend Guttaring und das Wort Hiisch, das ist eigentlich ein Wort, das wo bei uns in der Gegend, also nicht nur in Guttaring, ich glaub, im ganzen Bezirk, in ganz Mittelkärnten noch relativ häufig verwendet wird. Das ist einfach, es ist ein Wort, um zu beschreiben, dass etwas nicht ganz ist, sondern so halbwegs, so ziemlich. Das heißt, wenn wir sagen, heute ist aber hiisch warm da oben, dann heißt das, heute ist ziemlich warm da am Gunzenberg. Passt, dann sag ich danke für die Erklärung.